Ich finde es immer so interessant, wie Gott die Vögel gemacht hat. Sie sind so wunderbar konstruiert. Einer kann gut klettern, der andere steht in der Luft, braucht die Flügel gar nicht bewegen. Der dritte taucht ins Wasser und holt seine Nahrung unterm Wasser hervor. Der eine hat einen langen Schnabel, der andere einen kurzen, einen breiten oder einen schmalen. Oder Krallen. Einer ist tagaktiv, der andere Nacht. Außerdem sind sie sehr schön geschmückt. Die Federn sind meistens sehr bunt. Und jeder hat seine besondere Aufgabe. Ich denke, wir Menschen könnten ohne ihnen gar nicht überleben. Weltweit gibt es über 300 Arten von Spechten. Heute möchte ich den Buntspecht vorstellen. Der Buntspecht ist etwa 23 cm groß. Sein Gewicht ist ungefähr 60 bis 90 Gramm. Die Flügelspannweite ist 34 bis 39 cm. Er hat einen schönen roten Rock an. Das Männchen hat einen roten Genickfleck. Dazu haben sie spitze gebogene Krallen. 2 Krallen zeigen nach vorne und 2 nach hinten. Damit können sie sehr gut klettern. Warum kriegt der Specht keine Gehirnerschütterung? Zwischen dem Schädel und dem Schnabel ist eine federnde, gelenkartige Verbindung, so eine Art Stoßdämpfer. Das Zungenbein, das sich um den Schädel des Spechtes wölbt, das schützt das Gehirn ebenfalls auch. Mit der langen Zunge holt er auch die Larven oder die Insekten raus. Er hat starke Schwanzfedern und die stützen ihn, wenn er trommelt oder in seiner Schmiede hammert. Da kann man sagen, dass die Konstruktion sehr gut durchdacht ist. Sie kann man finden in Laubwäldern, sowohl auch in Nadelwäldern. Dort, wo viel Alt- und Totholz ist, das ist der optimale Lebensraum für sie. Er ernährt sich fast das ganze Jahr von Insekten und Larven, die er mit kräftigen Schnabelhieben unter die Borke hervorholt. Im Winter, wenn die Insekten knapp werden, dann frisst er auch Nüsse, Beeren und Samen.
Der Buntspecht kann die Nuss nicht mit den Krallen tragen, so etwa wie der Falke oder der Bussard. Da muss er sie mit dem Schnabel nehmen. Die Nüsse müssen erst geknackt werden. Während die Rabenvögel, wie etwa der Eichelhäher, die Nuss mit dem Fuß festhalten. Da sucht sich der Specht einen Spalt im Baum oder irgendein Loch und dort schiebt er die Nüsse rein. Dort, wo der Specht seine Schmiede hat, dort sind auch immer die Meisen oder andere Vögel, die die Reste aufsammeln. Der Buntspecht sucht sich ein Astloch, um den Zapfen darin festzuklemmen. Dies ist die sogenannte Spechtschmiede. Der alte Zapfen wird entfernt und jetzt kommt eine neue her. Seine Aufgabe ist, die Samen zu verstreuen im Wald, dass neue Tannen heranwachsen. In den Bäumen, meistens mit weicher Holzart, da zimmert er die Bruthöhle. Wenn die gezimmerte Höhle bezugfertig ist, dann beginnt das Männchen zu trommeln. Etwa 2 Sekunden, 10 bis 15 Schnabelschläge. In der Balzzeit, da wird in den ganzen Wald hin und her geflogen. Und wehe, da kommt ein Dritter an.
Das Weibchen legt 4 bis 7 weiße Eier. Etwa 11 bis 13 Tage werden sie verbrütet. Drei bis 4 Wochen lang werden die Jungen gefüttert, bis sie ausfliegen können. Sie sind auch die Ärzte des Waldes, vernichten eine große Zahl Schädlinge, sowie Borkenkäfer. Ihre Höhlen benutzen auch die Staren und Meisen und andere Vögel. Wie zum Beispiel hier hat dem Kleiber die Wohnung gefallen. Kaum ist der Star raus, da kommt schon der Kleiber und fängt an, das Eingangsloch zu mauern, das viel zu groß für ihn ist. Ihre Feinde sind Habische, Sperber, Marter.